Steuerresidenz im Ausland, Plan B, zweite Staatsbürgerschaft, möglicherweise eine Firmenkonstruktion, Vermögensschutz, Konten im Ausland. Wie funktioniert das alles eigentlich ganz konkret? Wie muss man sich das vorstellen? Genau das will ich dir einmal in diesem Video vorstellen anhand eines ganz konkreten Beispieles. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache, wenn auch du dich mit dem Thema Plan B beschäftigst, wenn auch dir die Übergriffigkeit der EU und des deutschen Staates Sorge macht, wenn du dich um dein Vermögen sorgst, wenn dir die geopolitischen Risiken keine Ruhe lassen und du befürchtest, dass deine Kinder und Enkelkinder oder möglicherweise du selbst sogar zum Wehrdienst herangezogen werden und in irgendeinem Krieg kämpfen müssen, beziehungsweise du dein Vermögen für diesen Krieg opfern musst, dann lade ich dich ein zu unserem Plan B Schweizer Taschenmesser-Seminar nach Zürich. Das veranstalten wir regelmäßig, Termine auf unserer Webseite. Dort stellen wir dir alle Werkzeuge vor, die du benötigst, um einen Plan B zu etablieren und das ganz ohne auszuwandern. Wir reden über Dinge wie zweite Pässe, zweite Staatsangehörigkeiten, Aufenthaltsgenehmigungen, Konten im Ausland, Edelmetalllagerung im Ausland, Krypto, Firmengründung im Ausland, Nachlassplanung, Vermögensschutz. 2 intensive Tage. Mit dabei neben dem Daniel Taborek und mir ist auch wieder General außer Diensten Erich Warth, lange Sicherheitsberater von Kanzlerin Angela Merkel. Er hat Putin persönlich getroffen. Evidence Insider Informationen zur geopolitischen Lage hinter verschlossenen Türen übermitteln. Das kann möglicherweise beeinflussen, wo du deinen Plan B etablieren möchtest, welche Länder sicher sind, welche Länder außerhalb der NATO sind, welche Länder weit ab vom Schuss liegen, wo man sich eben vor einer solchen geopolitischen Krise möglicherweise schützen kann. Wie gesagt, alle weiteren Infos auf unserer Webseite. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Wenn für dich ein Plan B ein Thema ist, um dich und dein Vermögen zu schützen, dann ist das der richtige Event. Ich würde mich freuen, dich dort zu begrüßen. Nun aber zurück zu unserem eigentlichen Thema. Wir stellen ja hier in sehr vielen Videos verschiedene Dimensionen eines Plan Bs vor, wie man sich schützen kann vor einem zukünftigen Zugriff auf Vermögen über Vermögenssteuern, möglicherweise einen Lastenausgleich, Enteignung. Da wird ja viel diskutiert auf Ebene der EU, aber auch in der deutschen Politik. Die SPD fordert die Wiedereinführung der Vermögenssteuer oder möglicherweise einer einmaligen Vermögensabgabe. Parallel haben wir ein großes Aufrüstungsprogramm in der EU. Hier soll sich die europäische Wirtschaft gesund stoßen an den geopolitischen Krisen, an der Aufrüstung. Und zu allem Überdruss etabliert die EU ganz zentral und ganz massiv und ganz konkret Maßnahmen, um eine lückenlose digitale Überwachung sicherzustellen. Wir denken nur an die Einführung einer digitalen ID, möglicherweise des digitalen Euro, Informationsaustausch, Kontenregister, vielleicht mal irgendwann ein Vermögensregister. Das sind natürlich alles Tendenzen, das sind Entwicklungen, die gerade Leistungsträger in unserer Gesellschaft extrem verunsichern und extrem beunruhigen. Du hast dein ganzes Leben lang hart gearbeitet, du hast es vielleicht geschafft, dir ein bescheidenes Vermögen zu erarbeiten. Und jetzt soll dir möglicherweise alles weggenommen werden. Und das für Dinge, die du absolut nicht unterstützt, an die du nicht glaubst und für die du persönlich und auch finanziell nicht gerade stehen willst. Ganz davon abgesehen von den ganz konkreten Risiken für Leib und Leben. Ich meine, es wird ja heute nicht mal mehr unter vorgehaltener Hand, sondern ganz offen diskutiert, ob man mal einfach einen Spannungsfall ausrufen soll, der es dann der deutschen Bundesregierung ermöglichen würde, deine Grundrechte mit Füßen zu treten und sich noch effektiver auf einen Krieg, auf eine militärische Auseinandersetzung oder wenigstens eine Aufrüstung im großen Stil vorzubereiten. Und das genau sind natürlich Dinge, die viele unserer Mandanten umtreiben. Viele unserer Mandanten haben die Corona-Krise erlebt und haben auf einmal verstanden, was eigentlich passiert, wenn der Staat die Krallen ausfährt. Man hat das vorher gar nicht für möglich gehalten und in der Art und Weise, wie gerade der deutsche Staat, aber auch Länder natürlich wie die Schweiz oder Österreich und andere Länder Europas und weltweit mit der Pandemie umgegangen sind, wie sie darauf reagiert haben, welche Maßnahmen sie ergriffen haben, wie sehr sie die Freiheit der Bürger eingeschränkt haben und mit welcher Entschlossenheit und welcher Geschwindigkeit und Effizienz hier ganz fundamentale Bürgerrechte im Grunde eingeschränkt wurden, um nicht zu sagen außer Kraft gesetzt worden. Das hat doch viele aufgeweckt. Viele haben auf einmal realisiert, hoppla, mit dem Staat ist eigentlich nicht zu spaßen. Der Staat wird uns nicht mit Samthandschuhen anfassen, sondern wenn es um etwas geht, das dem Staat wirklich wichtig ist, dann wird er drakonisch
durchgreifen und die Rechte der Bürger mit Füßen treten. So, und jetzt kannst du dir selbst überlegen, wenn der Staat schon so reagiert bei einer Pandemie, wie wird er dann erst reagieren, wenn es zu einer ernsthaften militärischen Krise oder Auseinandersetzung geht? Da kannst du dir vorstellen, dass die Maßnahmen, die dann ergriffen werden, ungefähr 10-mal so drakonisch, so schlimm, so nachhaltig sein werden wie die wir während der Corona-Zeit erlebt haben. Ich habe es ja schon mal in einem anderen Video erlebt, was wir für Maßnahmen in einem Spannungsfall zu erwarten haben. Dagegen waren ja die Maßnahmen in der Corona-Zeit ein Zuckerschlecken, wie man so schön sagt. Also das sind die Dinge, die unsere Mandanten umtreiben. Und natürlich viele Mandanten stellen sich hier auf, um sich selbst, ihre Kinder, ihre Familie zu schützen, aber natürlich auch ihr Vermögen. Und darüber machen wir ja ständig Videos. Also Auswandern ist sicherlich ein ganz wichtiges Thema, zweite Staatsbürgerschaft ist sicherlich ein ganz wichtiges Thema, Konten im Ausland, Vermögen im Ausland aufzubauen, Vermögen international zu diversifizieren, Klumpenrisiken abzubauen. Also zum Beispiel, wenn du in Deutschland 10 Immobilien hast, dann solltest du dir überlegen, ob du wirklich 10 brauchst. Vielleicht sind auch 2 genug, den Rest verkaufst du und legst das Geld im Ausland an. Was ist mit dem Thema Wehrpflicht, wenn du Kinder, wenn du Enkel hast oder selbst in dem Alter bist, in dem dich das betreffen könnte? Wie könnte man dem zum Beispiel entkommen? Wie gesagt, wir haben dazu sehr viele Videos gemacht. Zu all diesen Themen kannst du dich hier umfangreich auf diesem Kanal informieren. Aber oftmals fehlt vielleicht so ein bisschen auch die Gesamtdarstellung. Wie muss man sich das eigentlich als Gesamtkonzept vorstellen? Das ist natürlich etwas, das wir dann mit Mandanten ausarbeiten. Also wie fügen sich die einzelnen Puzzleteile eigentlich dann zu einem einheitlichen Bild zusammen? Und ich möchte dir in diesem Video jetzt mal an einem einfachen Fall erklären, wie das ein Mandant mit unserer Hilfe gelöst hat. Ich befinde mich hier momentan in Dubai. Hier veranstalten wir unser Seminar und unsere Erlebnisreise Auswandern nach Dubai. Eine ganze Woche, die ist vollgepackt mit Informationen, vollgepackt mit Erlebnissen rund um Dubai kennenzulernen. Es richtet sich im Grunde genommen an Mandanten, die sich überlegen, nach Dubai auszuwandern oder in Dubai einen Plan B zu etablieren, indem sie zum Beispiel eine Residence Permit hier erwerben. Da kann man ja wochenlang, monatelang, jahrelang Research machen und sich das alles aus der Ferne anschauen. Aber die Erfahrung zeigt doch, wenn man eine Woche lang intensiv das Ganze erlebt, dann alle Informationen mitnimmt, die wichtig sind. Was sind die steuerlichen Themen in Dubai? Was sind die steuerlichen Themen zum Beispiel in Deutschland? Wir denken an Wegzugsteuerung, erweitert beschränkte Steuerpflicht, Entstrickung etc. pp. Wie sieht es mit Immobilien aus? Was sind das auch für Menschen, die hier in Dubai sind? Wenn man das alles in einer Woche in einem intensiven Programm erlebt und das in einer Gruppe Gleichgesinnter, in einer Gruppe von anderen erfolgreichen Menschen, die ähnlich denken wie du, wo du dich nicht verstecken musst, wo du keine Maske aufziehen musst. Da gehst du im Grunde nach dieser einen Woche mit unglaublich viel Wissen und unglaublich viel Erfahrung zurück nach Hause und kannst dann basierend auf dieser einen Woche eine konkrete Entscheidung treffen, ist Dubai was für mich oder ist es möglicherweise auch nichts für mich. Und das ist das Ziel dieser Seminare, dieser Reisen, die wir machen. Wir haben zum Beispiel einen Mandanten dabei, der ist jetzt schon zum 4. oder 5. Mal dieses Jahr mit uns auf einer Reise, weil er eben in dem Prozess ist, dass er sich überlegt, welches Land könnte jetzt für mich passend sein, welches Setup könnte ich für mich wählen. Er war schon in Irland dabei, er war schon mal in Dubai mit uns, er war mit mir zusammen in Texas in den USA, ist jetzt wieder hier in Dubai mit dabei. Aber ich möchte dir von einem anderen Mandanten erzählen. Er ist ungefähr Mitte 50, er hat erfolgreich in Deutschland ein Unternehmen aufgebaut, er ist Single, er hat extrem hart gearbeitet in den letzten Jahren und Jahrzehnten und mit extrem hart meine ich über Jahre hinweg nur wenige Stunden geschlafen nachts, weil ihm eben seine Kunden so wichtig waren und er hat es geschafft, jetzt doch hier tatsächlich attraktive Werte zu schaffen. Er wird in der Lage sein, diese Unternehmen zu verkaufen. Gleichzeitig löst er sein Immobilienportfolio in Deutschland auf und er macht sich natürlich dann große Sorgen, was mit dem Vermögen passieren will. Er freut sich auf einen ausgedehnten Ruhestand. Er möchte jetzt gerne erstmal einige Jahre reisen, möchte natürlich idealerweise dort so wenig Steuern wie möglich bezahlen, möchte gerne, dass sein Vermögen in Sicherheit ist und nicht möglicherweise durch eine Kriegssteuer beschlagnahmt werden kann oder ihm wenigstens zum Teil weggenommen werden kann. Dann gibt es ja auch noch ganz andere Risiken. Also wir haben das Währungsrisiko, wir haben möglicherweise die Einführung eines digitalen Euro. Generell reden ja viele von einem möglichen Finanzcrash. Wir sehen ja eine deutliche Blasenbildung hier in vielen Assetklassen. Das ist natürlich auch ein Thema für diesen Mandanten.
Und wir begleiten ihn jetzt schon seit einiger Zeit, ich würde sagen seit 12 bis 18 Monaten in seiner Zielfindung. Und wenn wir schon von Zielfindung sprechen, dann kann man im Grunde sagen, dass wir uns jetzt hier auf der Zielgeraden befinden mit diesem Mandanten. Er ist nach Dubai angereist aus Mauritius. Er hat 2 Wochen in Mauritius verbracht, um sich das Ganze anzuschauen. Es hat ihm sehr gut gefallen und er hat sich entschieden, dass Mauritius eines der Länder sein wird, in dem er sich gerne niederlassen möchte. Jetzt gibt es ja verschiedene Möglichkeiten, in Mauritius eine Aufenthaltsgenehmigung zu erhalten. Wenn du über 50 Jahre alt bist, gibt es dort ein sehr attraktives Rentnervisum. Da musst du nachweisen, dass du eine Pension hast. Das befreit dich dann davon, in eine Immobilie investieren zu müssen. Tatsächlich ist es so, dass wir vielen Mandanten raten, nicht unbedingt in Immobilien zu investieren, denn vielfach ist ja eine Immobilie auch ein Klotz am Bein und man will sich ja auch von etwas befreien. Man will sich ja nicht einen zusätzlichen Klotz am Bein schaffen. Also wenn es mit der Immobilie unbedingt notwendig ist und die Immobilie jetzt nicht zu teuer ist, dann ist das vielleicht eine Möglichkeit. Aber gerade die Rentnervisa in verschiedenen Ländern bieten doch attraktive Alternativen an, wie du gerade als Rentner ohne eine Investition eine solche Aufenthaltsgenehmigung erhalten möchtest. Und das genau will dieser Mandant in Mauritius dann tun. So Stichwort, wenn es um einen Plan B geht, ist letztlich die internationale Diversifikation. Also man will im Grunde, wie ich es vorhin genannt habe, kein Klumpenrisiko schaffen. Also der Mandant hat jetzt natürlich absolut kein Interesse dran, sein gesamtes Vermögen in Mauritius zu konzentrieren. Das heißt jetzt in Mauritius zum Beispiel Bankkonten zu eröffnen, dort dann Immobilien zu kaufen, wie ich es gerade eben schon gesagt habe, und dann dort auch noch zu leben. Er möchte sich gerne in Mauritius für einen Teil des Jahres aufhalten, aber sicherlich nicht das ganze Jahr und er möchte dort auch nicht, wie gesagt, sein gesamtes Vermögen konzentrieren. Und hier kommt jetzt genau Dubai ins Spiel. Dubai ist so letztlich das zweite Standbein seiner Strategie. Er möchte also in Dubai ebenfalls eine Aufenthaltsgenehmigung erhalten. Und jetzt gibt es natürlich hier die nächste Frage, wie macht man das in Dubai? Wie kann man hier einen Aufenthaltstitel erhalten? Viele von euch werden sicherlich wissen, hier kann man ein Golden Visum über eine Immobilie bekommen. Wenn ich also eine Immobilie für mindestens 2 Millionen Dirham, also sagen wir mal ungefähr 500.000 Euro erwerbe, dann bekomme ich ein Golden Visum, also ein 10-jähriges Visum, solange ich eben diese Immobilie behalte. Viele, die nicht in Immobilien investieren wollen, können natürlich auch ganz einfach eine Firma gründen. Aber du hast ja wahrscheinlich gehört, wie das in den Emiraten ist. Mittlerweile gibt es hier auch Buchhaltungspflicht. Hier muss ich Jahresabschlüsse einreichen. Hier muss ich eine Gewinn- und Verlustrechnung einreichen, Bilanz, Körperschaftssteuererklärung etc. pp. Es gibt eine Körperschaftssteuer in Höhe von 9%. Viele Unternehmen werden die nicht bezahlen müssen. Da gibt es großzügige Freibeträge, aber es ist eben die ganze Compliance, die ja doch ziemlich nervig ist, auch ganz abgesehen von den Kosten, die damit tatsächlich involviert sind. Das heißt eigentlich, unser Mandant, von dem ich jetzt spreche, hat kein Interesse, eine Immobilie zu kaufen, wenigstens noch nicht. Er sagt, er kennt Dubai noch nicht gut genug, er möchte erstmal mieten, er möchte hier noch nichts kaufen und eine Firma gründen will er ehrlich gesagt auch nicht, denn er möchte ja nicht mehr unternehmerisch tätig sein und möchte auch diese Firma nicht am Bein haben. Glücklicherweise gibt es eben auch in den Emiraten ein Rentnervisum, wenn du über eine Rente, über eine Pension verfügst, ähnlich wie in Mauritius. Und das Gleiche könnte ich jetzt sagen, gilt natürlich auch für Kanada, Costa Rica, Thailand, Malaysia etc. pp. Für viele andere Länder. Dann kannst du dort als Rentner, als Pensionär eine Aufenthaltsgenehmigung erhalten. Das heißt also, der Mandant will auch in Dubai letztlich über diesen Weg gehen und hier ein Rentnervisum bekommen, was dann ebenfalls ein mehrjähriges Visum ist, mit dem er hier anwesend sein kann und wo es dann übrigens anders als bei der Firmengründung auch nicht die Notwendigkeit gibt, alle 6 Monate mindestens einmal in Dubai aufzuschlagen. Das kann er dann ganz frei regeln. Er plant natürlich hier in Dubai tatsächlich Zeit zu verbringen, einen bestimmten Teil des Jahres, aber möchte sich im Grunde genommen nicht festlegen lassen und möchte hier nicht eingeschränkt sein durch bestimmte zeitliche Vorgaben. Jetzt habe ich ja gerade eben gesagt, dass der Mandant sein ganzes Leben lang unternehmerisch tätig war. Er hat also nie in die staatliche Rentenkasse einbezahlt. Er wird keine gesetzliche Rente bekommen. Er wird seine Unternehmen zu einem attraktiven Preis verkaufen können. Aber jetzt fragst du dich natürlich, wie kann er eigentlich ein Rentnervisum erhalten in Mauritius oder in Dubai, wenn er eigentlich gar keine Rente
hat. Nun, das bilden wir so ab, indem er sich selbst eine Betriebsrente auszahlt. Der Mandant gründet eine amerikanische LLC über uns. Diese amerikanische LLC macht eine Pensionszusage an ihn, natürlich schriftlich und in einer Form, die dann von den Einwanderungsbehörden akzeptiert wird. Wir machen das natürlich über unsere Anwälte, wir können das darstellen. Dann zahlt er in diese LLC ein gewisses Kapital rein, was weiß ich, 10.000 Euro, 20.000 Euro, und dann zahlt ihm die LLC dann eine monatliche Rente aus, ist ja dann sowieso steuerfrei, sowohl in den USA als auch dort, wo er wohnt, unter der Annahme, dass er nicht mehr in Deutschland ist. Dann kann er letztlich Kontoauszüge vorzeigen, 2, 3, vielleicht 6 Kontoauszüge, wo der Rentenzufluss dann bestätigt wird, und dann wird er den Aufenthaltstitel in Dubai oder auch einem der vielen anderen Länder, die solche Rentnervisa haben, erhalten. Also wie gesagt, wir haben da ein komplettes Package, hier die LLC und natürlich alle vertraglichen Vereinbarungen und die ganzen Dokumente, die dafür notwendig sind, damit das die Behörden dann akzeptieren. Wenn dich das interessiert, wie gesagt, dann melde dich diesbezüglich gerne bei uns. Jetzt fragst du dich vielleicht, kann das legal sein? Ich kann mir ja nicht selbst eine Rente ausbezahlen. Wie ist das möglich? Also natürlich ist das komplett legal. Das kannst du auch in Deutschland machen. Du kannst ja in Deutschland eine GmbH haben und es gibt ja viele Unternehmer, deren GmbH dann eine Pensionszusage macht. Da kann man Rückstellungen bilden. Das hat steuerlich dann möglicherweise Vorteile, wenn man das macht. Also es ist ein komplett normaler Vorgang und das Ganze geht natürlich auch mit einer ausländischen Gesellschaft. Die Rentner-Visa schreiben ja nicht vor, dass das eine gesetzliche Rente sein muss, die du bekommst. Das kann auch eine Betriebsrente sein. Und genau das ist es ja, um was es hier geht. Ja, also das ist komplett legal. Wäre auch in Deutschland komplett legal. Wird tatsächlich in Deutschland vielfach gemacht und das Gleiche bilden wir eben hier offshore ab unter steuerlich optimierten Bedingungen. Und der Vorteil ist natürlich, das weißt du ja, die LLC hat keine Buchhaltungspflicht, da muss ich keine Steuererklärung einreichen, keine Jahresabschlüsse, die LLC zahlt auch keine Steuern. Aber wie gesagt, sie würde ja ohnehin keinen Umsatz machen, denn das, was der Mandant dort einlegt, wäre ja letztlich Stammkapital oder er gibt der Gesellschaft sogar ein Darlehen. Das heißt also, Umsatz oder Gewinne will die Gesellschaft ohnehin nicht machen. Wir haben das tatsächlich schon mit etlichen Mandanten so durchgeführt. Das ist also ein sicherer Weg. Also, das heißt, unser Mandant, von dem ich jetzt hier spreche, hat dann also 2 Aufenthaltstitel, einen in Mauritius und einen in Dubai. Während wir jetzt hier in Dubai waren, haben wir auch Bankkonten für ihn eröffnet. Das geht übrigens in Dubai auch als Non-Resident. Vielfach liest du ja, dass das nicht möglich ist oder hörst das auf irgendwelchen YouTube-Videos, dass du deine Emirates-ID brauchst, um ein Bankkonto zu eröffnen. Das ist totaler Quatsch. Also schon also im letzten Seminar in Dubai haben wir Bankkonten eröffnet für Mandanten, die eben nicht in Dubai wohnen. Das ist absolut machbar. Parallel eröffnen wir für den Mandanten auch noch Konten in Singapur. Wie gesagt, auch bei den Konten geht es darum, dass man diversifiziert. Der Mandant hat sowieso schon Bankkonten in der Schweiz. Er hat auch schon mit seiner Schweizer Bank gesprochen. Die Schweizer Bank hat gesagt, kein Problem. Auch mit einem Wohnsitz in Dubai kannst du weiterhin Kunde bei uns bleiben. Das ist nicht selbstverständlich. Die Banken sind da zum Teil empfindlich. Da musst du also auf jeden Fall im Vorfeld mit der Bank sprechen. Verschiedene Banken haben verschiedene Regeln. Es gibt natürlich Länder, die sind für alle Banken tabu, wenn die auf schwarzen Listen der EU oder der FATF erscheinen. Aber ansonsten regeln die Banken das vielfach individuell. Es gibt natürlich Banken, auch in der Schweiz und Liechtenstein, die sagen, nur als jemand, der in der EU lebt, kannst du bei uns Kunde sein. Aber wie gesagt, das hängt dann von der Bank ab. Der Mandant ist bei einer der kleineren Kantonalbanken und sie haben ihm versichert, dass er ohne weiteres auch in einem anderen Land leben kann als in einem EU-Land, also die Vereinigten Arabischen Emirate. Die waren hier okay. Jetzt fragst du dich vielleicht, warum würde der Mandant Konten außerhalb der Schweiz eröffnen? Nun, man muss ja leider auch sagen, bei der Schweiz ist nicht mehr alles so gut, wie es schon mal war. Vieles ist sicherlich nach wie vor besser. Der Schweizer Franken ist natürlich eine tolle Währung, aber du weißt ja, es gibt dort ein Vertragspaket, das gerade zwischen der EU und der Schweiz verhandelt wird, wo im Grunde genommen der Schweizer Bürger dann sein Recht verliert, der souverän zu sein und im Grunde genommen der zu sein, der die Entscheidungen in der Schweiz trifft. Das wird in Zukunft der Europäische Gerichtshof sein. Es ist unglaublich, dass sowas möglich ist, dass das Schweizer Stimmvolk dem zustimmen würde, aber so wie es aussieht, könnte es tatsächlich dazu kommen. Die Abstimmung ist erst in 2 bis 3 Jahren. Viele Schweizer Banker machen sich deswegen natürlich auch schon Sorgen. Ich hatte ja Videos dazu schon gemacht und das schlägt es natürlich auch auf die Mandanten nieder. Das heißt, während die Schweiz früher als sehr sicherer Ort galt, geht sie natürlich immer noch als sicher. Ich hatte es ja vorhin schon gesagt, die Schweiz ist nicht in der Eurozone, sie ist nicht in der EU. Also ich würde dir auch nach wie vor raten, in die Schweiz umzuziehen. Ja, aber es ist natürlich etwas, wo man schon sehr genau verfolgen muss, was da tatsächlich passiert. Und es ist eben ganz klar
ein wichtiger Grund für den Mandanten, von dem ich jetzt spreche, zu sagen, also in der Schweiz kann ich leider nicht mein gesamtes Vermögen haben. Ich will hier global diversifizieren. Dubai, Singapur, das sind für mich die Standorte, auf die es dann ankommt. So, ich hatte ja schon gesagt, was der Mandant also vorhat, ist im Grunde jetzt erstmal ausgedehnt zu reisen für 3 Jahre. Er hat sehr hart gearbeitet, hat nie wirklich Zeit gehabt, Urlaub zu machen. Er möchte sich jetzt mal die Welt anschauen. Das heißt, er möchte im Grunde genommen eine gewisse Zeit in Mauritius verbringen, eine gewisse Zeit in Dubai verbringen, aber den Rest der Zeit dann reisen und natürlich den Wohnsitz in Deutschland aufgeben, die unbeschränkte Steuerpflicht in Deutschland beenden. Das ist ja ganz klar. Was der Mandant ebenso gemacht hat, ist, dass er sich 2 Zweitpässe besorgt hat. In der Tat kommt der eine Zweitpass diese Woche hier an, während wir hier in Dubai sind. Das ist der Pass von Vanuatu. Er hat diesen Pass vor nur 3 Monaten beantragt. Also das ging extrem schnell. Ich muss sagen, meine Erfahrung ist, dass es vielfach länger dauert als 3 Monate, aber dieser Pass ging nun sehr schnell. Er freut sich natürlich wie ein Kind, dass er jetzt diesen Pass hier in Dubai abholen kann. Die Behörde aus Vanuatu hat eben einen Partner in Dubai, wohin dann der Pass zugestellt werden kann. So muss er also nicht nach Deutschland zugestellt werden, sondern er wird ihm hier zugestellt. Er kann den hier dann abholen bei dem Agenten der Regierung in Vanuatu. Parallel hat der Mandant auch einen Pass in Sierra Leone über uns beschafft. Dieser ist gerade noch in Bearbeitung. So, jetzt fragst du dich vielleicht, Vanuatu, Sierra Leone, was sind das für Pässe? Die sind ja nicht besonders gut. Da kann ich ja in viel weniger Länder einreisen als zum Beispiel mit dem deutschen Pass. Das ist natürlich absolut richtig, da hast du völlig recht. Man muss natürlich sagen, dass beide dieser Pässe ziemlich günstig sind. Ja, das heißt, die kosten so ungefähr plus minus 100.000 US-Dollar. Das sind jetzt keine Pässe wie in der Karibik, wo du da 250.000 auf den Tisch legen musst, wo du dann 12 Monate warten musst, sondern eben es sind Pässe, die sind relativ günstig. Hier geht es doch gar nicht darum, dass man jetzt hier ausgedehnte Reisen visumsfrei weltweit unternehmen kann. Dafür kann er ja weiter den deutschen Pass verwenden. Er will ja den deutschen Pass gar nicht abgeben. Im Zweifelsfall, wenn eine Besteuerung der Staatsbürgerschaft eingeführt werden würde, würde er es vielleicht tun. Die Wehrpflicht ist jetzt in seinem Alter mit Mitte 50 wahrscheinlich kein Thema mehr. Kinder hat er auch keine. Also deswegen sind das jetzt weniger Themen, die jetzt hier relevant sind. Besteuerung der Staatsbürgerschaft wäre garantiert ein Thema. Aber es geht jetzt primär eben erstmal darum, dass er eine tatsächliche zweite Identität etabliert. Denn wir müssen Folgendes annehmen. Das deutsche Passgesetz sieht ja vor, und das habe ich schon in mehreren Videos hier beschrieben, dass dir der deutsche Pass entzogen werden kann. Ich rede jetzt nicht von der deutschen Staatsbürgerschaft. Ich rede jetzt vom Pass als Dokument, dass dir dieser entzogen werden kann, wenn du dich zum Beispiel dem Wehrdienst entziehst oder aber wenn du deiner Pflicht als Steuerzahler nicht nachkommst. Da geht es jetzt gar nicht um Steuerhinterziehung, das hatte ich auch schon in verschiedenen Videos erklärt, sondern wenn das Finanzamt einfach sagt, du schuldest uns noch Geld und du hast vielleicht eine Meinungsverschiedenheit hinsichtlich der Veranlagung. Oder es kommt vielleicht mal irgendeine Steuer wie die Vermögensteuer, die der Staat erheben will und du bist hier im Clinch, du hast hier einen Meinungskonflikt, du willst das erst über einen Anwalt oder gerichtlich noch klären. Wie gesagt, der deutsche Staat kann dir dann den Pass entziehen, kann den Pass entwerten und kann verhindern, dass dir ein neuer Pass ausgestellt wird. Oder wenn wir jetzt den Spannungs- und Verteidigungsfall nehmen, dann ist es möglicherweise so, dass Männer bis zum 60. Lebensjahr dann bei einer deutschen Botschaft im Ausland keinen Pass mehr bekommen. Das geht ja momentan den ukrainischen Männern so. Ich habe jetzt von einem ukrainischen Mann gehört, hier in Dubai. Er ist der Verwandte eines Geschäftspartners. Er wurde jetzt mit 58 Jahren in der Ukraine noch eingezogen in den Krieg. Ja, so, jetzt könntest du sagen, okay, der lebt jetzt nicht in Dubai, sondern er lebt in der Ukraine. Ja, aber es leben ja sehr viele Ukrainer, sehr viele Russen in Dubai und die Ukraine hat jetzt die Verlängerung von Pässen im Ausland gestoppt für Männer. So, jetzt stell dir mal vor, das Gleiche würde auch für Deutsche passieren bis 60 Jahren. Es wird ein Spannungsfall ausgerufen, es wird eine Wehrpflicht wieder ausgerufen. Dann wäre der Mandant ja in der Bredouille. Er hat zwar Deutschland verlassen, mal nehmen wir mal an, sein deutscher Pass läuft aus, er möchte den verlängern, aber er kann das nicht tun aufgrund dieses Spannungsfalls oder aber er hat irgendeinen Konflikt mit dem Finanzamt, weil die irgendeine weitere Steuer einführen wollen, weil sie eine Vermögenssteuer einführen wollen und denken, er soll dafür bezahlen, er ist der anderer Meinung und der Pass wird ihm gesperrt. Das klingt jetzt für dich vielleicht komplett theoretisch, aber wir haben tatsächlich Mandanten, denen ist das passiert. Und wie gesagt, ich sage es nochmal, es geht nicht um Steuerhinterziehung. Die haben keine Steuern hinterzogen. Die haben eine Auseinandersetzung mit dem Finanzamt hinsichtlich der Erhebung der Steuer und in welcher Höhe diese erhoben werden soll und sind ins Ausland umgezogen. Ja. Und das Finanzamt sagt, naja, weil du dich ja uns jetzt entzogen hast, weil du jetzt hier geflohen bist, in Anführungszeichen, deswegen nehmen wir dir mal den deutschen Pass weg. So, darum geht es dem Mandanten zunächst mal, dass es sich hier gegenüber
dem deutschen Staat absichert, also dass zum Beispiel seine Dubai Residence Card und sein Visum in Mauritius nicht nur mit dem deutschen Pass verknüpft ist, sondern eben mit dem Pass von Vanuatu oder Sierra Leone. Denn wenn ich zum Beispiel in Dubai lebe und meine Emirates-ID, also meinen Personalausweis hier in Dubai verlängern möchte, muss ich einen gültigen Pass zeigen. Wenn es mein deutscher Pass nicht mehr gültig ist, kann ich auch meine Emirates-ID nicht verlängern. Dann fliege ich also aus den Emiraten raus. Deswegen hat er sich eine zweite Staatsbürgerschaft besorgt. Er wird die Emirates-ID mit dieser zweiten Staatsbürgerschaft verknüpfen und dann ist die deutsche Staatsbürgerschaft dort außen vor. Das Gleiche wird er auch mit den Bankkonten machen. Ich habe ja in einem anderen Video schon erzählt, wie das zum Beispiel gerade in Vietnam ist. In Vietnam muss jetzt jedes Konto mit einer digitalen ID, mit einem digitalen Personalausweis verknüpft werden. Wenn das nicht der Fall ist, wird das Konto geschlossen. So, das ist natürlich auch etwas, was der Mandant befürchtet. Also nehmen wir einmal an, er verknüpft sein neues Konto in Dubai oder in Singapur mit der digitalen ID. Es gibt dort noch keinen Zwang. Ich rede jetzt hier rein von einem hypothetischen Szenario in der Zukunft. Nehmen wir mal an, er verknüpft das mit der digitalen ID des deutschen Passes und dann ist der deutsche Pass auf einmal weg und die digitale ID wird damit auch ungültig. Dann ist auf einmal der Zugang zu seinem ganzen Geld weg. Ja, weil wie gesagt, haben wir ja jetzt in Vietnam gesehen, wenn du das Konto nicht mit einer digitalen ID verknüpfen kannst, dann wird das Konto gesperrt. Ja, in Vietnam sind 86 Millionen Konten deswegen geschlossen worden. Daher auch wiederum, er beschafft sich einen zweiten Pass. Ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung, ob Vanuatu ein digitales ID-System einführen möchte oder nicht. Dann wäre das Konto mit dem Pass in Vanuatu verknüpft, nicht mit dem deutschen Pass. Das heißt, egal was dann passiert mit dem deutschen Pass, sein Konto wäre nicht beeinträchtigt. Was er als zusätzliche Sicherheitsmaßnahme bei dem zweiten Pass noch macht, ist, dass er dort seinen Namen ändert. Das wird nicht immer erlaubt, nicht bei allen Zweitpässen. Bei Vanuatu wäre es auch möglich gewesen, aber da wird dann eben auch der alte Name in den Pass eingetragen. Deshalb macht er die Namensänderung nur in dem Sierra Leone Pass. Dort heißt er also dann nicht mehr Johannes Schmidt, sondern zum Beispiel John Smith. Solche ähnlichen oder verenglischten Versionen des Namens werden in der Regel am einfachsten akzeptiert. Man kann natürlich auch einen anderen Namen wählen. Muss man das machen? Würde ich das unbedingt empfehlen? Nein, natürlich nicht unbedingt. Aber wenn man das gerne möchte, dann ist das zumindest eine Möglichkeit. Dieser Mandant wollte es jetzt gerne tun. Also, das heißt, er hat diese zweiten Pässe, er veredelt diese Pässe, er vergoldet diese Pässe dadurch, dass er dort Aufenthaltsbewilligungen besorgt, die mit dem Pass verknüpft werden, die in den Pass eingeklebt werden, dass er damit Konten eröffnet und er kann ja jetzt mit dem Setup, was ich dir vorher erklärt habe, mit der Rente nicht nur das Rentnervisum in Mauritius, nicht nur das Rentnervisum in Dubai beantragen, sondern er kann ja jetzt auch ohne weiteres noch weitere Rentnervisum in Panama, in Costa Rica, in Argentinien, in Chile, in Thailand, in den Philippinen beantragen, muss in all diesen Ländern überhaupt nichts investieren. Das heißt, das geht mit relativ wenig Geld, kann diese Visa dann in seinen Zweitpass einkleben, in seine Zweitpässe einkleben und hat somit eigentlich die Möglichkeit, einen sehr effektiven Plan B zu etablieren. Wie ich es schon gesagt habe und wie wir vorhin schon festgestellt haben, natürlich bieten diese Pässe, von denen wir gesprochen haben, keine sehr große Reisefreiheit. Da gibt es nicht viele Länder, in die du visumsfrei einreisen kannst. Aber wenn du dann für deine Lieblingsländer und für die Länder, in denen du gerne Zeit verbringen möchtest, dir Aufenthaltstitel besorgst, Visa besorgst und mit diesen Visa dann den Pass veredelst, vergoldest, dann kann dir das ja im Grunde genommen egal sein. Wie gesagt, es würde ja nichts dagegen sprechen, dass du mit der gleichen Betriebsrente 5 oder 6 solche Aufenthaltstitel besorgst. Und tatsächlich ist das etwas, das viele Mandanten auch machen. Wie gesagt, du musst ja da keine Immobilie kaufen in dem Land. Diese Rentnervisa sind nicht sehr teuer. Natürlich fallen da Anwaltsgebühren an und sowas, klar. Aber ansonsten ist der Aufwand überschaubar. Das ist das Setup, was dieser Mandant mit unserer Hilfe hier etabliert hat. Also es ist ein ganz konkretes Beispiel für einen Plan B. Dieser Plan B wird dann jetzt demnächst zum Plan A werden. Wie gesagt, momentan wohnt der Mandant noch in Deutschland. Er wird dort seine Unternehmen verkaufen. Er wird dort sein Vermögen abbauen, wird seine Immobilien verkaufen und wird dann Deutschland tatsächlich verlassen. Deutschland ist nicht mehr Ort des gewöhnlichen Aufenthaltes. Deutschland ist kein Wohnsitzland mehr. Das alles ist, wie gesagt, sehr individuell natürlich. Jeder hat hier seinen eigenen Plan, aber die Module sind immer die gleiche. Zweite Staatsangehörigkeiten, Aufenthaltsgenehmigungen in verschiedenen Ländern.
Bankkonten, Depots, Goldlagerstellen, Unternehmensstrukturen. Ja, auch das ist natürlich Teil des Plan Bs dieses Mandanten, aber da will ich jetzt an dieser Stelle nicht mehr eingehen. So, wie du unschwer daraus erkennen kannst, braucht das Ganze eine gewisse Vorbereitungszeit. Ja, also das ist jetzt nicht etwas, das man vom Zaun brechen kann. Das braucht mehrere Monate. Ich möchte schon fast sagen, mehrere Jahre Vorbereitungszeit. Also 12 bis 18 Monate mindestens. Auch dieser Mandant war jetzt schon auf mehreren Reisen mit uns dabei und wird auch noch verschiedene andere Reisen machen und hat natürlich dann auch auf eigene Initiative weitere Reisen organisiert für sich selbst und mit weiteren Beratern gesprochen. Also das ist schon etwas, wo man Zeit einplanen muss. Ansonsten ist das nicht realistisch. Man kann hier nicht Hals über Kopf einfach ins Ausland weg. Normalerweise, gerade wenn man vermögen ist, das führt dann nur zu Problemen. Also, wenn auch das für dich ein Thema ist, dann würde ich mich freuen, dich in Zürich natürlich bei unserem Seminar begrüßen zu dürfen. Da geht es genau um solche Themen, ganz konkrete Umsetzung eines Plan B. Wir reden über verschiedene Staatsbürgerschaften, verschiedene Bankkonten. Was sind die besten Banken in Singapur? Wie kann ich das in Dubai machen? Wie kann ich mir eine solche Firma aufsetzen, über die ich dann eine Betriebsrente, eine Pensionszusage bekommen kann? Was ist aus geopolitischer Sicht eigentlich ein sicheres Land? Wird der General Ward natürlich dann einiges zu sagen können. Macht Mauritius überhaupt Sinn? Macht Dubai Sinn? Welche Länder in Europa sind sicher? Was mache ich, wenn ich Familie habe? Wie schütze ich mich vor einer Besteuerung der Staatsbürgerschaft und so weiter und so fort? Also alle diese Themen werden wir dort intensiv behandeln in 2 Tagen. Oder natürlich komm gerne mit auf einer unserer Reisen oder buche auch natürlich ansonsten gerne ein Beratungsgespräch. Es gibt eben verschiedene Wege, wie man den Prozess beginnen kann. Man kann über eine Beratung beginnen, man kann über eine Seminarteilnahme beginnen und die eigentliche Arbeit beginnt natürlich dann hinterher. Ja, also das heißt, man macht einen solchen Kick-off, dann ist das ein Prozess, der mehrere Monate dauert oder vielleicht auch mehrere Jahre, den wir dann natürlich mit dir gemeinsam begleiten können. Wir haben die ganzen Dienstleister zur Hand, Steuerberater, Rechtsanwälte, andere Dienstleister, die man braucht, um so etwas zu tun. Nicht nur in Dubai, sondern natürlich auch in vielen anderen Ländern und natürlich auch in Deutschland. Das ist ja extrem wichtig. In Deutschland sind die steuerlichen Risiken ganz enorm. Da musst du den Wegzug sehr genau planen, weil ansonsten kannst du dein Leben im Ausland natürlich nicht genießen. Und selbstverständlich, wie gesagt, auch wenn du noch gar nicht auswandern willst, wenn du das Ganze erstmal von Deutschland aus machen willst, kannst du machen. Alles, was wir hier besprochen haben, ist ja komplett legal. Das kannst du auch aus Deutschland machen. Du darfst ja auch als jemand, der in Deutschland wohnt, 2. Staatsbürgerschaften besitzen. Du kannst Konten im Ausland eröffnen. Du kannst Aufenthaltsgenehmigung haben. Also das ist alles komplett legal, auch aus Deutschland umsetzbar. Wenn du jetzt sagst, naja, ich möchte jetzt noch nicht gehen, ich bin jetzt vielleicht hier noch gebunden, ich habe vielleicht noch Eltern, die pflegebedürftig sind, ich habe noch Kinder, ich möchte noch nicht weg, aber ich möchte schon mal damit anfangen. Absolut, das kannst du machen. Da gibt es gar nichts dagegen einzuwenden. Wenn du natürlich steuerliche Vorteile haben willst, dann ist der Umzug ins Ausland natürlich sehr wichtig. Und für den Mandanten, von dem ich gerade eben gesprochen habe, da waren die steuerlichen Vorteile extrem wichtig. Er will sein Unternehmen anlegen in Aktien, in Krypto, in Edelmetallen. Er will aus Deutschland weg und möchte dann, dass dieses Kapitalvermögen für ihn steuerfrei arbeitet. Er möchte dann nicht noch hier seitenlange Steuererklärung ausfüllen müssen und hier, was weiß ich, 25% Abgeltungssteuer auf die Erträge bezahlen müssen. Und das ist für viele ja auch ein ganz wichtiger Grund. Einfach weniger Stress, weniger Compliance, weniger Buchhaltung, weniger Streitereien, weniger Anwälte, weniger Steuerberater. Also einfach die Einfachheit, ja, ein einfaches Leben zu führen. Einfach in dem Sinne, dass man hier keine komplexen staatlichen Auflagen hat und hier ein riesen Brimborium veranstalten muss, damit man sich das Finanzamt vom Hals halten kann. Also, das sind die Optionen. Komm zu einem unserer Seminare, komm zu einem unserer Reisen oder ansonsten natürlich auch gerne ein Beratungsgespräch buchen. Link zu all den Themen hier in der Beschreibung dieses Videos. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes, als uns genau mit solchen Themen zu beschäftigen. Und ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.